Requiem für einen Grünen oder der Asphaltfrosch. Ein Laubfrosch schwang sich voll Elan auf eine Bundesautobahn. Verkehr schien nicht hier zu verkehren, drum wollte der Frosch sie überqueren. Doch kalkulierte er verwegen, das Schicksal war wie folgt dagegen. Urplötzlich hat in voller Fahrt ein LKW mit breitem Rad, das mit Gummi eingerändert, unseren Frosch zum Teil verändert, denn durch den Überdruck von oben ward seine Dimension verschoben auf Null, sank ab sein Rauminhalt, doch wuchs durch jene Druckgewalt und durch des Fleisches Schwäche des Frosches Oberfläche. So lag nun flach er, nicht als Rundes, auf der Autobahn des Bundes. Zum selben Zeitpunkt ging zu Hause fremd des Frosches Ehefrau. Ihr schickt den Gruß, ich Gott erhalze, und dann des Dampfes schwerste Walze, damit auch sie weiß, was es heißt, wenn jemand in die Straße beißt.